Pummeluf! Pummeluf! Willst du wirklich Affen mit mir zu spielen? Es ist niemals genug. Du weißt doch, ich werde immer bei dir sein. Ich werde dich niemals verlassen. Egal wann. Niemals. Ich werde dich bis in alle Ewigkeit beobachten. Pummeluf! Pummeluf! Ein Mädchen wird vermisst. Wer ist es? Ich weiß. Sie war meine letzte Trainerin. Die letzte Nacht verstarb. Sie sagte etwas, was mir nicht gefiel. Sagt etwas, was nicht in Ordnung war. Können wir Affen zu spielen, damit ich schlafen kann? Es gibt sie keinen Ton mehr von sich. Sie ist eingeschlafen. Für alle Ewigkeit. Ich erfinde Mitleid für dich. Du liegst da und schläfst. Ich sah dich in diesem Moment an. Pummeluf! Pummeluf! Wenn du mich ablehnst, werde ich dich quälen. In deinen Träumen werde ich lauern. Vielleicht auch nicht. Vielleicht ist es dies gerade jetzt ein Traum. Ein ewiger Traum. Lebt wohl, so wie es scheint. Lebt wohl. Für alle Ewigkeit.